Live aus Berlin, das Thema bei Anne Will. Bürger verunsichert. Wie umgehen mit kriminellen Zuwanderern? Guten Abend, herzlich willkommen. Tatort Problemviertel. Was ist bloße Fiktion und was ist höchst real in einem Deutschland, das reichlich verunsichert ins neue Jahr gestartet ist? Dagegen müsste der Staat nun das Versprechen setzen, dass er seine Bürger wirklich schützen kann. Ob und wie gut ihm das gelingt, dazu sind heute Abend bei uns. Die Journalistin Düsen Tekkal ist da, die für ihren neuen Film in einem Mannheimer Problemviertel gedreht hat. Und die Vorsitzende der Grünen, Simone Peter. Herzlich willkommen Ihnen allen. Tatort Berlin-Kreuzberg, das Cottbusser Tor. Treffpunkt krimineller Banden. Die Fallzahlen 2016 erneut angestiegen. Wir treffen Anwohner und Gastronomen. Drogenhandel, Abzocken, Antanzen, Beklauen, Raub. Mord, richtig gefährlich geworden. Die Tatverdächtigen, laut Polizei oft Nordafrikaner, in etwa 40% der Fälle. Die Polizei reagierte, steigerte ihre Einsätze von 5.500 auf 28.000 Stunden im Jahr. Die Strafdelikte sind untergegangen. Jetzt handelt die Polizei. Es ist tendenziell im letzten Jahr besser geworden. Aber das, was die machen, könnte einfach effektiver sein. Die Beamten, die geben ihr Bestes, aber es ist nicht ausreichend. Polizeieinsätze, Razzien. Auch hier in Düsseldorf im vergangenen Jahr im sogenannten Maghreb-Viertel. Hunderte Fälle von Diebstahl und Raub. Die massive Polizeipräsenz hat viele Anwohner vorerst beruhigt. Diese fremden Leute, die einfach von außen gekommen sind, um Diebstahl zu betreiben, um Drogenhandel, die sind nicht mehr da. Problem gelöst? Ein weiterer Brennpunkt, Mannheim-Neckar-Stadt-West. Die Polizei spricht von einem starken Anstieg der Rauschgift- und Gewaltkriminalität. Unser Gast Düsen Tekkal recherchiert hier seit Monaten für ihren neuen Film. Am Neckar, also an der Neckarwiese, da werden Drogen verkauft von irgendwelchen Afrikanern. Mit Taschenweise. Die haben Rucksäcke mit Drogen. Nimmt man die Polizisten hier ernst? Nein. Warum nicht? Das interessiert niemanden, jeder macht das, was er will. Frau Tekkal, jetzt haben wir gesehen, in Berlin und in Düsseldorf hat sich die Situation in den Augen der Ladenbesitzer, der Anwohner, die wir gesprochen haben, ein bisschen verbessert, seit es dort massives Polizeiaufgebot gibt. Sie haben in dem Viertel, in dem Sie waren, den Eindruck bekommen, nein, das ist nicht so. Sie hören, die Polizei kann sich da überhaupt gar nicht durchsetzen. Ist das der Normalzustand dort oder nur der Zustand, der sich Ihnen gezeigt hat, als Sie da mit der Kamera aufliefen? Also ich hoffe, dass der Zustand derselbe war, wie wenn ich dort mit der Kamera bin. Das war in der Tat gar nicht einfach, da überhaupt reinzukommen. Das heißt, der Begriff No-Go-Area hat sich mir dort eigentlich relativ konkret erschlossen. Und in dem Moment war ich froh, dass ich Türkisch und Kurdisch spreche und so aussehe, wie ich aussehe. Denn als deutsche Journalistin wäre das schwierig geworden. Warum? Was wäre Und passiert? das hat was damit zu tun, dass die Drohkulissen aufbauen. Das heißt, bevor ich da überhaupt reinkam, bin ich erstmal auch an zwei Jugendliche geraten, die auch mit Flaschen hinter mir hergeworfen haben, dann angefangen haben, so ein bisschen zu provozieren. Und erst als ich sozusagen in der Lage war, auch in ihrer Sprache darauf zu antworten, dass ich mir Respekt wünsche, ist im Grunde genommen was passiert. Und ich finde schon, dass das die Lebenswirklichkeit wiedergibt. Das ist nicht nur Mannheim-Neckar-Stadt-West oder Berlin-Cottbusser Tor. Ich glaube, dass es im Moment sehr viele Menschen gibt, unabhängig davon, ob sie Deutsche, Kurden, Türken oder Araber sind, die ein Unsicherheitsgefühl haben. Und das hat viele Ursachen. Und eines der wichtigsten Ursachen ist, deswegen finde ich es auch ganz deutlich in dem Einspielerfilm zu sehen, dass das Kleinbürgertum, das war ein türkisches Kleinbürgertum, was sich beschwert hat am Cottbusser Tor. Ja? Also deswegen, ich will auch nicht ethnisieren, aber wir müssen über die Realitäten sprechen. Und da spielt Ethnie leider auch manchmal eine unsägliche Rolle. Aber das hat Gründe. Und es ist im Grunde genommen so, dass Sie eben sagen, dass der Rechtsstaat die Rechtsanwendung nicht vollzieht. Das wird als defizitär empfunden. Und das macht was. Einmal mit den Kriminellen und das macht auch was mit dem Rechtsstaat, in dem wir leben. Denn das schwächt unsere Gesellschaft und auch unsere Polizisten. Und die Polizisten, mit denen ich gesprochen habe, die wünschen sich mehr Rückendeckung. Und die wünschen sich auch Respekt für das, was sie da tun. Denn das ist alles andere als ungefährlich. Mhm. Welche Rolle spielen nun die neu Hinzugewanderten? Haben die Situation dann verändert? Ja, haben sie, und zwar zum Schlechten leider. Ich denke da zum Beispiel an einen türkischen Taxifahrer, der auch tätlich angegriffen worden ist am Hals und die Flüchtlinge dreisterweise dann noch in die Unterkunft fahren musste. Und wenn der dann irgendwie
mitbekommt, dass da nichts passiert, dann entsteht ja auch was. Und interessant finde ich in dem Zusammenhang auch die Deutschen, die ich dort getroffen habe, die ich eigentlich so in 2 Kategorien einteilen muss, nach meiner Recherche, nämlich die sich in gewisser Weise unterworfen haben und auch schon so ein bisschen so reden wie die anderen. Unterworfen? Ja, und die, auch wenn das jetzt ein krasses Wort ist, aber das war im Grunde genommen das, was ich mir erschlossen hat. Ich habe mit einem zum Beispiel geredet und hatte das Gefühl, der hat Migrationshintergrund, bis er mir gesagt hat, nee, ich bin Deutscher. Ach so, der hat sich in der Sprache so weit angepasst. Genau, das fängt dann auch im Sprachslang an beispielsweise. Mit Worten, die man übernimmt. Das ist ja alles kein Problem, solange es Subkultur bleibt. Aber wenn daraus Bewegungen entstehen, dann müssen wir genau hingucken. Und die andere Sorte war eigentlich eine, die so im Grunde genommen auch ohnmächtig und wütend. Und das ist kein Zufall, dass die AfD-Wahlergebnisse dort besonders ausgeprägt sind, wo die Menschen das Gefühl haben, dass sie sich nicht mehr trauen können, zu sagen, was sie letztlich fühlen. Das heißt, dieses Dominanzverhalten, um noch mal konkret zu werden, auch bei den Jugendlichen, löst natürlich was aus. Und ich habe mir auch die Frage gestellt, kann ich da rein, kann ich da nicht rein? Und was mich besorgniserregend stimmt, ist, dass ich so eine Stimmung eigentlich aus Krisenregionen kenne. Und mittlerweile haben wir auch in Deutschland Zustände in bestimmten Bereichen, wo ganz viel Mut gefragt hat. Aber Mut können wir nicht verlangen von unseren Bürgern. Wir brauchen jetzt Mut von unserer Bundesregierung und dem Rechtsstaat, in dem wir leben. Ja, aber warum kriegt die Mannheimer oder die baden-württembergische Polizei die Situation dann dort, wo Sie gedreht haben, nicht besser in den Griff? Wem lasten Sie das dann an? Baden-Württemberg ist zwar grün regiert, was den Ministerpräsidenten angeht, aber das Innenressort wird geleitet von Ihrem Parteifreund. Sie sind seit kurzem in der CDU, Thomas Strobel. Es hat was damit zu tun, dass sich die Beamten selber nicht entsprechend unterstützt fühlen, auch was sozusagen die Zahl angeht. Das heißt, dass Polizeianwärter natürlich auch nachgerückt werden müssen. Und das hat was damit zu tun, dass wir immer noch mehr qualifiziertes Personal brauchen. Und dafür müssen auch Gelder in die Hand genommen werden. Ich glaube, es muss einfach erkannt werden, dass wenn wir in diesen Einrichtungen, die unseren inneren Frieden bedrohen, wirklich aufrüsten wollen, dann kostet das Geld. Dann muss man darüber nachdenken, dass man beispielsweise einen Haushaltsüberschuss von 6,2 Milliarden investiert genau in solche Bereiche, die uns alle angehen. Und das ist auch immer das, was ich den Deutschen antworte. Wenn es heißt, die Integration interessiert mich nicht, dann antworte ich falsch. Es geht um deine Lebenswirklichkeit und es geht um eine Gesellschaft, in der wir künftig alle zusammen leben wollen. Und da müssen wir was verändern. Und das heißt auch mehr Polizei. Ich glaube, sie funktioniert nicht überall gleich gut. Wir können uns mal ein Bild anschauen, wie die Bevölkerung in Tunesien beispielsweise reagiert und sagt, Gefährder wollen wir auch nicht zurückhaben. Tunesien ist nicht der Abfall von Deutschland, schreiben Sie dort. Frau Tekal, haben Sie da den Eindruck, es müsste mehr Druck ausgeübt werden auf Tunesien, Algerien und Marokko? Selbstverständlich. Und wer das zum Beispiel verhindert hat, sind ja die Linksliberalen, die SPD, die Grünen beispielsweise, haben das auch versucht zu verhindern. Und das finde ich dann ein bisschen bigott, also zum Beispiel auch Marokko als sichere Herkunftsstaaten auch anzuerkennen. Und das sind Dinge, die passieren hinter den Kulissen. Und sich dann hinzustellen und zu sagen, ja, das finden wir gut, mehr Sicherheit, finde ich im Grunde genommen ja, so doppelmoralisch. Und es geht im Grunde genommen darum, Kriminelle müssen wie Kriminelle behandelt werden. Und mir ist egal, wo die herkommen. Ja? Aber nur, weil der Absender beispielsweise Migrant ist, heißt es nicht, dass derjenige einen Kulturrabatt bekommt. Denn er missachtet unsere Gesellschaft in dem Moment, wo er Gesetze bricht. Und da müssen wir die Bevölkerung schützen, die Gesellschaft schützen und nicht den Straftäter, ja, nicht den Kriminellen, der die Straftat begeht und damit im Grunde genommen ja, sich eine Prokura rausnimmt. Und der Punkt ist einfach der, dass wir da auch Druckmittel aufbauen müssen und im Zuge der Globalisierung auch anerkennen müssen, dass diese Entscheidungen auch mit den Herkunftsländern getroffen werden müssen. Das ist in den Tagen rumgegangen mit der Kürzung der Entwicklungshilfe. Das sind alles Modelle, über die müssen wir nachdenken. Deutschland ist das zweitbeliebteste Land der Welt. Das macht was mit uns. Und dann können wir auch die Forderungen stellen. Und das muss nach unseren Regeln sein. Und da möchte ich jetzt gar nicht um mich schmeißen mit so Wörtern wie Gastrecht und so. Das finde ich albern. Ja? Das hat auch mit unserem Demokratieverständnis nichts zu tun, weil es aus dem Feudalismus kommt. Aber ein bisschen mehr Selbstbewusstsein würde uns gut zu Gesicht stehen. Und wir müssen mal konkret über die Probleme reden. Und das sind die Ermittlungen der Fluchtgründe, die gar nicht gelingt bei den Sicherheitsbehörden. Und das möchte ich denen noch nicht mal vorwerfen. Aber es geht darum, dass wir darüber reden müssen, dass die Unterscheidung zwischen Fake Refugee, ja, und einem echten Flüchtling, der aus einem bestimmten Grund hierher kommt, nicht adäquat stattfindet. Richtig. Und das war auch bei Amri der Fall. Wie kann es sein, dass der 14 Mal eine neue Identität annimmt und 14 Mal erzählen kann, ich bin Libanese, ich bin Ägypter, ich bin Marokkaner, Tunesier. Was ist mit den Dolmetschern? Können die Dialekte nicht erkennen? Das heißt, wir müssen hier wirklich ganz genau gucken, aufrüsten und wir müssen Leute einstellen, die loyalitätsmäßig verbunden sind mit diesem Land und nicht dem Land, aus dem sie kommen. Warum wehren Sie sich dagegen, Frau Peter, dass man
Algerien, Marokko und Tunesien zu sicheren Herkunftsländern macht und wenigstens darüber, das könnte ja ein Schritt sein, versucht, Abschiebungen zu beschleunigen und zu erleichtern? Ich orientiere mich daran, was sind wirksame Maßnahmen. Und die Einstufung dieser Maghreb-Staaten als sichere Herkunftsländer ist keine wirksame Maßnahme. Zum Beispiel, wenn man den Fall Amri anguckt, der war ja als Asylbewerber abgelehnt. Das beschleunigt vielleicht kurzerhand die Verfahren, wobei ja erstmal Personal da sein muss, die Verfahren durchzuführen. Das haben wir ja die letzten Monate immer wieder gefordert. Die Registrierung und die Asylverfahren müssen stattfinden und vor allen Dingen auch fair. Die Aber drei wenn Länder, es eine Hilfestellung sein könnte, warum sind Sie dann trotzdem dagegen? Na, weil es in den Ländern nach wie vor Verfolgungen gibt. Da sind Aber das schließt ja nicht aus, dass man individuell jemandem dennoch Asylrecht zugestimmt. Hier werden auch Schwule verkloppt im Wedding, ja, von solchen Leuten, die hier nicht angekommen sind. Es geht ja um die Zielführung. Es geht ja um die Zielführung. Nutzt es was, tatsächlich den Zuzug zu begrenzen? Ich halte es für falsch, hier die Ausweitung der sicheren Herkunftsländer vorzunehmen. Es wird den Zuzug nicht begrenzen. Die Leute haben hier ein verkürztes Verfahren und ich finde, faire Verfahren müssen sein. Und wenn Sie selber sagen, zum Beispiel Entwicklungshilfe kürzen, Sie haben ja gerade eben vor der Sendung erzählt, dass Sie selber bei dem Entwicklungshilfeminister Projektanträge stellen für Projekte. Das ist doch genau der richtige Zugang, um dafür zu sorgen, dass die Menschen nicht zu uns kommen. Die Entwicklungshilfe zu kürzen würde doch genau das Problem. Lassen Sie ganz kurz ausreden, weil ich gerne hier die Einschätzung von Entwicklungshilfeminister Müller teile, dass wir die Entwicklung voranbringen müssen, einen Marshallplan für Afrika entwickeln, statt die Menschen weiter auf ungleicher Augenhöhe zu begegnen. Ich möchte noch einen Punkt nennen. Kurze Frage, da muss ich einmal wir kommen durcheinander. Er eben sagte, Frau Peter, darf ich einmal antworten? Nein, weil Sie haben mir was vorgeworfen. Da möchte ich jetzt was antworten. Und das ist nämlich das Problem Ihrer Partei. Flüchtling sein ist kein Beruf. Es ist kein Beruf. Da muss man, ich will Ihnen was sagen. Man muss differenzieren. Und das dichotomische Weltbild, das ist ein Problem, was wir alle haben. So, und der Punkt ist, es geht darum, welche Initiativen und Projekte wir finanzieren. Und selbstverständlich hat Deutschland dann, wenn sie sozusagen bereit ist, das auch zu fördern, finanziell, auch die Möglichkeit und sogar die Verpflichtung zu sagen, ich wünsche mir das. Und es geht hier um zivilgesellschaftliche Forderungen in die Gesellschaft. Sie haben das Projekt angesprochen, da geht es um Gender im Irak, um Wiederaufbauprojekte für Frauen, die vom Islamischen Staat vergewaltigt worden sind, von Menschen wie Amri, der 12 Menschen getötet hat. Also bitte differenzieren Sie hier. Das wünsche ich mir. Also noch mal kurz gesagt, Frau Teckert, Sie haben selber eine NGO, also eine Nichtregierungsorganisation, einen Verein gegründet, mit dem Sie zu helfen versuchen. Deshalb waren Sie auch beim Entwicklungshilfeminister Herrn Müller, der übrigens Mitglied in der CSU ist. Und guck an, Überraschung, dennoch findet, anders als Sie, anders als seine Partei, dass man keinen Druck auf Entwicklungsländer ausüben sollte, dass man sie stattdessen stabilisieren sollte, damit man eben Fluchtgründe verhindert. Sie, Ihre Partei, nein, weil der Frau Angriff Peter, so heftig war gerade, weil wir selber als Frau Peter, ich will den Gedanken zu Ende führen und ich möchte Herrn Scholz da noch mal reinholen, um zu aber ich habe ja fragen. noch nicht mal die Hälfte der Redezeit von ihr gerade jetzt gehabt. Ganz ehrlich, Frau Peter, wir vergeben hier nicht Redezeiten nach genauen Maßstäben, sondern wir wollen eine gute Debatte führen. Und ich bin bei dem Punkt, Frau Peter, reagieren, ganz kurz. Machen wir gleich.